Landhaus-Feeling und Naturkomfort. Familienauszeit mit Kamin und Garten. Entdecke das Landhaus-Feeling am Keelser See. Im Kaminzauber am Keelser See, Landrefugium, Häfen erwartet dich und deine Familie pure Naturidylle mit knisterndem Kamin, privatem Garten und voll ausgestatteter Küche. 3 gemütliche Schlafzimmer aus natürlichen Materialien bieten Platz für bis zu 6 Personen. Genießt entspannte Stunden im Wintergarten oder am Lagerfeuer, während die Kleinen sicher spielen. Perfekt zum Abschalten, Erkunden und Genießen, nur 1 Stunde von Berlin entfernt. Alle Naturretreats können über Aloha Camp gebucht werden. Link in der Bio.